In dieser Prüfung nun steht den Reiterinnen und Reitern, 33 Stück an der Zahl, ein 380 Meter langer Parcours vor der Nase mit 66 Sekunden erlaubter Zeit. Und die erste junge Dame von der Reitsportgemeinschaft Alt-Lübers ist bereits bei uns. Mit Beaujolais de Rouy begrüßen wir Jessica Freie. Jessica Weyer und Beaujolais de Rouy, Strafpunkt frei in 57,23 Sekunden. Geboren im Gestüt Lewitz ist das nächste Pferd. Achtjährig, hier ist Beaujolais de Rouy vom Valoré de Rouy und Grand Step mit Jessica Frey. Strafpunkt frei, auch Jessica Freier und Beaujolais de Rouy qualifizieren sich für die Siegerrunde. Das vorletzte Paar kommt zu uns im großen Preis von Schwanenbeck. Das sind Beaujolais de Rouy und Jessica Freier. Ja. Ballerina.
Ohne Startpunkte Jessica Freie in 44,88 Sekunden. Der 14-jährige Zangers Heiderballer L. Koi Z mit Max Silmer-Borcher. Herzlichen Glückwunsch. Die Glückwünsche der Jury werden überbracht von Herrn Theodor Tiggemann. Und wir können gleich noch einmal mit einem kräftigen Applaus gratulieren, denn es ist der 10. Sieg in einer Springprüfung der Klasse S, der letzte, den Max Hillmann noch brauchte, für sein goldenes Reiterzeichen. Herzlichen Glückwunsch. Der 2. Platz geht an die Katunki-Tochter Kontanga und André Thieme. Und Kontanga erhält ebenfalls eine Decke, gestiftet von der Diplom-Ingenieurin Frau Ursel Schäfer. Auf Rang 3 kommt noch einmal André Thieme, diesmal im Sattel von Contendrix. Und auch für den 3. Platz gibt es einen Sonderehrenpreis von der Firma Ortmann und Sternberg, einen Sack Futtermittel und natürlich die Stallplaketten für die 3 erstplatzierten Pferde von der Wilhelm Greve OHG. Auf Rang 4 kommen Casting und Mike Junghähnel. Und auch Mike soll nicht leer ausgehen. Er hält Glanzspray vom Reitsportgeschäft Spitzenreiter. Auf dem 5. Platz sehen wir Quandor de Filinier und Frederik Tillmann. Rang 6 für Jessica Freie im Sattel von Beaujolais du Rouet. Der 7. Platz geht an Askimo und Thorsten Ritter. Rang 9 für Jan Peters und Coco Loris. Lars Rau belegt Rang 9 im Sattel von Pepe. Und abschließend der 10. Platz für Pink Panther und Maximilian Wricke.